Das ist Othello, 2 Jahre jung und total neugierig. Mit seinen Kumpels ist er auf Gut Imling zu Hause. Und sie tragen alle klangvolle Namen. Wie Desdemona, Papagena oder Don Giovanni. Und das kommt nicht von ungefähr. Denn im Sommer gibt es auf dem Gnadenhof auf einer Anhöhe bei Halfing große Oper. Dieses Panorama zieht die Sänger an. Sie kommen von überall her. Chuang Ling Wang, von allen nur Charlie genannt, kommt aus dem Süden Chinas, aus einer 11-Millionen-Metropole. Seit Ostern ist er hier und kämpft sich durch die deutsche Sprache. Voll Entzücken an diesen heißen Busen. Ich kann mich glücklich schätzen. Es gibt einen Wettbewerb in Peking. Und Herr Baumann hat mich dort entdeckt und mir die Chance gegeben, nach Europa zu kommen und die Zauberflöte zu singen. Opernfestival auf Gut Imling und das seit 20 Jahren. Initiator ist Ludwig Baumann. Gespielt wird in der ehemaligen Reithalle, die mittlerweile zu einem fast professionellen Opernhaus umfunktioniert wurde. Ein Festivalchor mit Sängern aus der Umgebung gehört dazu und Solisten aus allen Herren Ländern. Dass in diesem Jahr die Zauberflöte auf dem Programm steht, ist kein Zufall. Vor 20 Jahren sollte Mozarts Oper an einem See in der Nähe gezeigt werden. Und es regnete ununterbrochen. Kurz entschlossen zog man in die Reithalle um. Ich dachte, das ist eine einmalige Sache und kein Mensch hat daran geglaubt, dass jetzt ein Opernunternehmen draus geworden ist. Mit 30 Angestellten, im Sommer arbeiten 250, 300 Menschen hier. Habe ich nie dran gedacht. Ein Festival mit einem besonderen Charme. 4 verschiedene Opern, Konzerte, Tanztheater, von Klassik bis Rock. Noch bis 14. August. Musik.